Ferdl, das geht euses Ferienbillett. Ja, du gönnst den diesjährigen Kürbiswettbewerb ganz sicher wieder. Ich bin ganz sicher. Ja, Sohn, das Ziel haben wir vor Augen. Porcofino, wir kommen. Kann ich dir helfen das Jahr? Nein, Sohn. Ich glaube, es ist jetzt wirklich der Zeitpunkt gekommen, wo du selber probieren musst. Oh, ehrlich? Ja, Sohn. Ich habe dir da deinen eigenen Platz parat gemacht. Viel Glück und dass dir der grösste Kürbis wächst. Hey, Ferdl! Meine werden im Fall grösser als deine. Sieht aus, wie wenn das Jahr jeder am Wettbewerb mitmachen will. Prall gefüllt liegst du vor mir wie ein Sommertag. Du bist schon so hübsch. Du musst auch schön groß und stark werden für den Ferdl. Was meinst du? Wir haben einfach zwei Möglichkeiten. Die sanfte Tour oder die harte Tour. Oder wir machen halt ein Zwischending. Oh, du meine Schöne. Noch nie habe ich so eine Grosse gesehen wie dich. Oh, du meine Schöne. Du wirst der grösste Kürbis, den man je da gesehen hat. Ist klar? Verreisen die Vögel. Ich verwünsche im Fall jeden, der in die Nähe von meinem Kürbis kommt. Meine ist halt grösser als deine. Wart's nur ab, weisst. Schlaf gut. Hoffentlich kommt keine blöde Raupe. Das ist aber verdächtig ruhig heute. Nimmt mich Wunder, wo die alle stecken. Großer Bad Rüsselsheimer Kürbis-Jahreswettbewerb. Der erste Preis für den größten Kürbis. Badeferien in Porcofino. So schön gesünnelt die Säule. Ich muss auch mitmachen. Also, mal schauen, wann das ist. So gemeins trocknet Schweinsöhrli. Es ist morgen. Gut gemacht, Ferdl. Vater, das ist, glaube ich, deine erste Niederlage. Ich habe Zahlen für ihn präpariert. Vater? Gut gemacht, Ferdl. Also, wenigstens bleibt sie in der Familie. Papi ist doch gleich. Ich lade euch alle ein auf Porcofino, wenn ich gönne. Das ist mein Sohn. Meine ist immer noch grösser als deine. Oh nein, ist er nicht. Oh, aber Ferdl, oh, das ist denn ein Ding. Danke, Rosi. Das ist der grösste und der sicherste Kürbis von der ganzen Stadt. Ups! Man kann nie zu vorsichtig sein. Oh. Und ich sage dir, Mami, wenn ich den Kürbiswettbewerb gönne, bin ich fast so stolz, wie wenn die Schweinshoppers Cup-Sieger werden. Was? Porcofino, warte ich komm. Aha. Hopp. Hopp. So gemein. So gemein. Oh, halt! Ich kann's erklären. Was ist passiert? Es ist alles gut, Sohn. Gang wieder ins Bett. Danke, Papi. Der ist wunderschön. Ein Kürbiswagen für mich ganz alleine. Pass auf den Kürbiswagen auf, Sohn. Und er passt auch auf dich auf. Und jetzt gang. Wir treffen uns beim Wettkampfplatz. Ciao, Sohn. Wer duscht den Kürbis? Wer tauscht seinen Kürbis? Halt den Riesenkürbis! Oh, Lack, bist dann gross. Nein, gegen alt, junger Mann. Was Tischle? Los, Ferdl, mit dem holst du den Preis Portofino. Los, Ferdl, was dir dies gute Gewisse sei. Mach das nicht, Ferdl. Das ist nicht recht. Nein, natürlich, du hast recht. Ich darf nicht. Vielen herzlichen Dank, du lieber alter Kürbismann. Aber nein. Also gut. Plan B. Ohne Zweifel, Sie haben den grössten Kürbis gezogen, den wir im Bad Rüsselsheim je gesehen haben. Damit überreicht das Komitee Ihnen jetzt den ersten Preis. Nein! Ah! Oh nein, also ich kann es erklären. Bravo! Ja! Ein Foto für unser Tagblatt. Oh, Vater, wir reisen nach Portofino. Dank unserem Sohn, Schatz.